I can hear that Tauber was an artist. I just think that the noise which he made, to me, just sets my teeth on edge, especially. And you know what I'm going to do, don't you? That noise, which, I mean, probably not as good as that, because I'm in good voice today, but I just find that is a caricature of a third-rate German tenor. I think he was a master singer. He did have a voice that doesn't appeal to everybody. He had a method that some people might frown on, but his musicality and his creativity when he sang was something quite remarkable. Wie nur wenige große Sänger kann er das, seine Stimme einfärben auf A, den Orchesterklang und B, einzelne Instrumente, die nachher einsetzen, vor allem auf den Klang der Holzbläser. Das ist eine Gabe, die nur die allergrößten Sänger haben, wahrscheinlich Sänger auch, die aus der Komposition heraus, aus der Organik, der harmonischen Organik der Komposition heraus singen. Some people's reputations that used to be very great, like Toscanini's, have fallen, but Furtwängler's reputation goes up and up and up all the time, and Tauber's does. He now stands like a colossus among... he would not pretend to have a voice of the quality of Franco Corelli or Caruso or Gigli, but my goodness me, he was their equal as a musician and their equal as an artist. Komm schon! La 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 la! That particular charm, that particular thing he had. I mean, you want to look at the films and some of the documentary films. You look at the shots, it's the women who are swooning. They go, oh, they can't believe it. I think he hit a certain tone, he hit a certain pitch that turned them into rubber. Eigentlich ein relativ kleiner lyrischer Tenor. Klein sage ich nicht abwertend, er war sehr klangvoll, auch das Volumen war relativ groß, also der Ton war sehr voll, aber es war keine Trompetenstimme, um es mal zugespitzt zu sagen. Der erste Lehrer, der erste wichtige Lehrer, der ihn hörte, nachdem er zunächst abgewiesen worden war, mehrfach, sagte, ein Zwirnsfaden, keine Stimme. Und dann hat er angefangen mit Tauber zu arbeiten, 2-3 Jahre lang, Karl Beines in Freiburg, und sagte, was mir gefallen hat, war die berückenschöne Mittellage der Stimme und die Musikalität. Tauber war Komponist, war Pianist, war Dirigent, war ein eminent musikalischer Mann und konnte musikalisch alles, was man als Sänger oder viel mehr als die meisten Sänger können. The motley and the pain and the powder, the people pay you and want their love, you know. If I'm the queen, your Columbine has stolen love Punchinello, die Welt wird frei, bravo. Tauber had a tremendous repertoire. He could sing every tenor role, practically. Because basically, having
been a musician, he had a fast ear. He had a quick ear and a quick mind, so he could learn all the tenor roles very quickly. Jederzeit, wie mich grad freut, fliegt mir was zu, so wie ihm nur. Ich weiß nicht wie, ganz ohne Mühe, klingt mir die Moormelodie. Ich weiß nicht im Traum, merk ich's wohl kaum, steht am Papier alles gleich hier. Ich schau mir dann und sag mir dann, na ja, wer weiß, ob was dran. Es singt und klingt, es drängt und winkt, mein Herz ist voll, ich muss, ich soll. Es singt und klingt alle Zeit, in mir die holde Liederseligkeit, denn dazu bin ich ja da. Er singt das mit einem berückenden Wohllaut in der Mittellage, mit fantastischen Übergängen, mit einer großen Geschmeidigkeit in der Führung der Stimme und dann wieder, sobald die Tessitura, also die Lage, zu hoch wird, merkt man, dass er umregistrieren muss, dass er nasal tönt, dass er in die Kopfstimme hineingeht oder in die Fistelstimme hineingeht, um den Übergang zu schaffen. Das ist als Artefakt, als sängerischer, meisterhaft gemacht und trotzdem immer etwas, bei dem vor allen Dingen heute viele Hörer, ich auch, ein wenig zusammenzucken und sagen, ach, das könnte doch eigentlich ein bisschen anders sein. One of the most remarkable things about Tauber was his musicianship. And this is something perhaps that people may not think that he was such a remarkable musician because of a lot of the music he sang isn't of particularly fine quality. But when he sings an aria like The Legend of Kleinsack, you can hear this when he changes from major to minor key, and he changes the key on a note before the orchestra does. Now this requires the most subtle musical sensitivity, and it isn't anything that's not a cerebration, it's simply a spontaneity. And we can hear it again in Dalla Sua Pace, where he changes from one minor key, G minor, to B minor. And you hear this when we sing a G in a minute. And you will hear, notice that immediately and instinctively he's got the key, suggests the key change perfectly before the music before the orchestra has come in with a shifted key. Das gehört zum perfektesten und unglaublichsten bei Tauber. Wir werden das auch im Moll-Innenteil aus Offenbachs Hoffmanns Erzählung hören. Wenn Hoffmann erzählt die Ballade vom kleinen Zack und dann auf einmal ist er in seinen eigenen Erinnerungen und erinnert sich an die Geliebte und er ist nicht mehr vor Zuschauern, denen er eine Geschichte erzählt, sondern er ist in seiner Innenwelt. Und rätselhafterweise, er ist noch im Erzählen, auf einmal ist diese Innenwelt schon da, weil er die Modulation vorwegnimmt. Es war einmal am Hof von Eisenach, ein winziger Zwerg, der nannte sich Zack. Der Rhythmus des Singles ist einzigartig. Am Kopf trug er den Kalpakt, mit den Beinen, da ging's klick-klack, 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 das war klein Zack. Klick-klack, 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 das war diese Tür. Ja, erst dies Gesicht und diese Tür.
Und mit den Zügen kommt die Erinnerung. Und jetzt sieht er die Frauen vor sich. Vielleicht ist Ihnen aufgefallen, dass er, als er das Wort Stimme sang, die Stimme ein wenig anschluchzte. Und das ist ein Effekt, der heute vor allen Dingen bei denjenigen, die Tauber zum ersten Mal begegnen, auf eine Irritation stößt. Und wenn man die Geschichte des Singens verfolgt, haben Aufnahmen Bestand über 40, 50, 60, 80 oder 100 Jahre, die musikalisch ganz puristisch sind. In dem Augenblick, wo Elemente, die durch den Zeitgeschmack geprägt sind, in das Singen eindringen, reagiert die nächstfolgende Generation, so wie wir auf den Schlager der 50er Jahre oder auf die Heimatfilme der 50er Jahre mit einem gewissen Amüsement oder nostalgischen Lächeln reagieren, wirken auch diese Elemente des Singens überholt, unzeitgemäß und verstörend. Und deshalb muss man sich an einen Sänger wie Tauber mehr gewöhnen, vielleicht, als einen unter Umständen sehr viel langweiligeren Sänger oder gar schlechteren Sänger, der aber musikalisch sozusagen auf dem mittleren Weg bleibt. My darkness bright, when like a star you shine on me. Shine then my whole life through, your light is fine, bids me hope in you, that dreams of mine may perhaps come true, and I shall hear you whisper, I love you. When it came to the association with Lehar, a lot of the music, and particularly the Tauber Lied, you know, the one special song, was written for him, where he would say to Lehar, I don't like the position of these three notes, can we change it? I want the melody moved here, I want this taken down. In other words, it was really the melody was constructed to suit his vocal apparatus and the way he sang, so it really was a collaboration. He was kicked out of the opera house because they thought he was bastardizing his voice, because for a fine opera singer to then start singing operetta, it's bastardizing. If you were mine, then I'd have everything. Oh, please don't say I'm too extreme. If you were mine, then I stop wondering if life is just an empty dream.
were like bread and butter. They just, you know, it clicked. And Lehar got very angry when later on Tauber did his own musical comedy called Old Chelsea, because Lehar then felt that he was moving away from him. I can tell you, gentlemen, nobody has ever conducted a Strauss waltz like Tauber doing Tales from Vienna Woods. The orchestra learned how to play, and aspiring conductors should have learned how to conduct. You know, the conducted triangles were not equilateral triangles. There were accents which one never dreamed of. And I shall never forget Tales from Vienna Woods, the freedom, the extraordinary musicality of Tauber's conducting a Strauss waltz. I did about 2 to 3 months under his baton. I found him very, very charming. He was a brilliant conductor. Of course, being a singer, you can imagine how much help he gave to a singer. And it was awe-inspiring to sing with someone so great. He didn't have to illustrate by singing. He could do it but with his wrist technique and his arm technique. He was already, as you know, paralyzed down one side, so that his movements were restricted. He was very vain. He would make sure his approach onto the platform and off the platform was properly concealed. He was a total professional. Kommt der Vogel geflogen, setzt sich nieder auf mein Fuß, aus der sitzt im Buscher und vom Dirndl ein Gruß. Und der Wichser zum Schießen, und der Straußring zum Schlagen, und der Dirndl zum Lieben, muss der frische Fuhr haben. Flieg Vogel, flieg weiter, niemand grüßt mich unterm Fuß, und ich kann dich nicht begleiten, weil ich hier bleiben muss. Vielleicht müsste man dieses Lied in Musik für Millionen spielen, um mal zu zeigen, dass Volksmusik nicht nur tümlich sein muss. Es gibt den schönen Satz von Brecht, das Volk ist nicht tümlich. Und das war nicht tümlich gesungen, das war mit größter Kunstfertigkeit gesungen. Und die Kunstfertigkeit stellt was her? Die größte Schlichtheit. Und das ist auch wieder eine Definition von Singen, dass ich die größte Schwierigkeit, zum Beispiel die kleine Schleife bei Fours, dass ich die so bilde, dass ein Idiom im Klang deutlich gemacht wird und gleichzeitig eine virtuose Gesangsgeste ausgeführt wird, ohne dass ich merke, wie gekonnt das ist. Ich merke das Können nicht. Das Können verbirgt eigentlich, oder die Kunst verbirgt eigentlich das Können, und was entsteht, ist ein ganz einfaches Gebilde, weil alle große Kunst auch das Moment von Einfachheit, von Schlichtheit, Direktheit und von Unverstelltheit hat. Und wenn ein Sänger das kann,
Ich kenne keinen anderen, der das in dem Maße kann wie Richard Tauber. Euch bleibt mein ganzes Herz, bald will ich wieder bei euch sein. Grüß Gott, grüß Gott. Das erste Mal habe ich ihn vollkommen abgelehnt. Da habe ich ihn als Goethe gehört in einem Musical von Lehar. Das konnte ich nicht schlucken. Und dann ungefähr ein Jahr oder so später ging ich einmal in die Oper und zu meiner ungeheuren Überraschung hörte ich Tauber den Ottavio singen. Und das hat mich geheilt. Ich habe nie vorher und nie nachher jemand Mozart reiner und schöner und künstlerischer singen hören. Unvergesslich herrlich. Unvergesslich herrlich. I've never been more astonished at the impact that Tauber made on this particular night. I think he was singing for his life. He knew that he had cancer. In fact, he had only half a lung left. But he sang that night as I've rarely heard any singer sing. It was a tremendous performance. And within 3 months, or 3¼ months, he was dead. The cancer, he had no lung left at all. Give it all right, boys. Must be there. We start from here. Miss Sailor, you come around, please. And this line, what is this line you start with? Speak up then. Speak up. So that he can go in his song. Yes. All right. Do you know where we start? All right. Yeah. Now, fix your line. Yeah. Start. Speak up then. Say it, whistle it, sing it, but get on with it. May I play on your piano? It has been silent so long. Very well. Erst die Nachtigallen schlagen, ach, sie fliehen nie. Mit der Töne süßem Klagen fliehen sie für mich. Sie verstehen es bosen Szenen, können Liebe schmecken.